Hallo, liebe Leute, willkommen zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Herzlich willkommen zurück. Juhu! Wieso ich so glücklich bin? Weiss der Geier, Gucker was. Weiss es selber nicht. Bin echt froh, dass ich endlich wieder Let's Playen In der kann. Gilde wartet eine wichtige Questkarte auf euch. Merci, Gildmeister. Habe ich nicht gewusst. Ja, bleib ruhig. So, gehen wir zu Lady Grey. Wir haben ja ihre Halsband letztes Mal, also vorletztes Mal gefunden. Haben schnell auch noch zwei Nebenquests gemacht und jetzt wollen wir den verdammten Halsband zu ihr zurückbringen. Lady Grey das Halsband geben. Ich glaub das einfach nicht. Mein Halsband. Ich hätte nie erwartet, das nochmal zu sehen. Danke sehr. Nur weiter so. Beweist mir, dass ihr der würdigste Freier seid. Ihr seid nicht der einzige Sieger der Arena, der um meine Hand anhält. Sicher habt ihr schon von Donner gehört. Es ist verwirrend, von zwei edlen Bewerbern umworben zu werden. Wenn ihr euch als besserer Mann erweisen würdet, vielleicht in einem Kampf, würde es vielleicht etwas einfacher. Ich erwarte den Gewinner in den Gärten. Viel Glück. Okay. So, jetzt müssen wir Donner, also den Brüder, oder besser gesagt den Brüder von Whisper besiegen. Ja, da erwartet uns noch nichts Schönes, würde ich mal sagen. Aber gehen wir mal. Mal schauen, was er uns so zu erzählen hat. Bist du noch immer da drinnen? Hi, hi. Bowerstone Gefängnis. Ja. Da ist er. Zuerst tötet ihr meine Schwester und jetzt versucht ihr, mir meine Liebste zu nehmen. Ich werde eure verdorbenen Knochen zermalmen. Wir treffen uns am Henkersblock oben auf dem Hügel. Ein passender Ort, um euch zu erledigen. So. Was wollte ich noch sagen? Uns erwartet noch eine ziemlich lange Reise. Also, ich bin ziemlich schnell gewesen, das kann ich schon zugeben. Ich bin ziemlich schnell gewesen, dass ich bis hierher bekomme. Weil ich sehr viel, kann ich sagen, durchgelassen habe, ohne zu zeigen oder zu erzählen. Aber es hat auch nicht zu viel zu erzählen gehabt bis jetzt. Jetzt für mich grundsätzlich die Geschichte wirklich richtig an. Juhu, wir haben einen Elbenbogen. Elbenholz Langbogen, sorry. Die Geschmeidigkeit und Stärke von Ebenholz machen die hohe Zielgenauigkeit und große Durchschlagskraft dieser Waffe aus. Es macht 20 Schaden mehr. Mehr Schaden. Sorry, tut mir leid. Ich muss mal ausrüsten. Ich finde sowieso Bögen besser als jetzt kommt mir das Wort nicht mehr in den Sinn. Schon geschehen. Als... Hey! Ah, wie heisst's? Armbrust. Voilà. Sorry. Ja, schön aus. Sheriff Schneuzer. Und noch ein Meister Willenskrafttrank. Gut. Haben wir gefunden. Das ist perfekt. Ah, ja. Kommen Erinnerungen wieder hoch. Oh, ein Toter steht vor. Hi. Oder besser gesagt, Untoter. Ich fisch schon mal erst. Ah, ist doch schön. So, gehen wir ein bisschen angeln. Und ich bin so gut gewesen, dass die Leine zerrissen hat. Wie blöd kann man sein, würde ich mal sagen. Aber egal. Nächster Fisch, bitte. Ich erwarte dich. Du bist meins. Komm, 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 komm. Yo. Was habe ich gefangen? Oh, gefangen. Gefangen. Ein Ehering. Gibt es einen besseren Weg, das Herz einen anderen oder einen anderen zu erobern, als mit ein romantisches Geschenk? Doch überlegt euch gut, um wen ihr werbt. Ja, in diesem Spiel braucht man den Ehering, um wirklich zu heiraten. Es ist fast wie ein Sims. Nein, nicht einmal. Sims kannst du so nur heiraten, würde ich mal sagen. Handelsmann, Mann, Schneizer, das wollte ich machen. Das wollte ich nachher machen. Oh, kann man wirklich da hinten? Ah nein, nicht mal so raus. Was soll ich jetzt auch sagen? Ich weiß es nicht. Sicher eine Blödheit, habe ich wohl sagen. So immer. Oh ja, die Untoten. Die mühsamsten von allen Gegner. Die Gegner werden wir noch oft sehen. Okay. Ein Räuber ist schon noch da. Habe ich nicht erwartet irgendwie. Egal. Nichts Interessantes. Dann gehen wir mal ins Haus rein und schauen, was. Ins Haus. Ins Haus. Ja genau, ins Haus. Da ist auch nichts Interessantes. Was ist denn das für ein leeres Haus? Finde ich echt nichts. Ich werde enttäuscht. Ich werde die ganze Zeit nur enttäuscht. Was ist los? Ich muss schon meine Nase kratzen, es beißt. So. Das ist das Urteil von jedem Gamer. Wenn die Nase anfängt zu beißen. Hi. Hi. Wow. Beruhig den Junge. So. Stirb. Ich hoffe, dass der Sound noch gut ist. Ich bin immer wieder etwas ein bisschen am Einstellen, am Schauen und am Testen, wie ich es ein bisschen verbessern kann. Weil, ja, ich höre immer wieder, wenn die Aufnahmen machen, einen kleinen, aber wirklich einen ganz kleinen Rauschen. Also nicht so heftig wie früher. Früher habe ich es, habt ihr es ja gemerkt bei ein paar Aufnahmen. Oh, Schatztipp Nummer 6. Eure Belohnung ist am Ende euer Weges. Vergraben tut, was ihr sollt. So werdet ihr Glück zwischen Holz und Ballen haben. Holz und Ballen. Holz und Ballen. Ich weiß nicht, was das bedeutet. Ja, das Schatz sowieso nie gefunden. Es ist sicher etwas ganz Schönes, aber ich habe es wirklich nie gefunden. Ich habe mich auch nie richtig darum getan, den Schatz zu finden, um ehrlich zu sein. Weil, ja, wie gesagt, mich interessiert mehr die Geschichte von Fable 1, weil es ist eine wunderschöne Geschichte, finde ich. Mit sehr viel Humor dazwischen und ja. Also, Humor, du weißt, was ich meine. Ja, klar, es geht um Tote und dass die Mutter gestorben ist, dass der Vater gestorben ist, dass er jetzt allein ist und bla und bla und bla. Aber das ist nebensächlich. Ihm geht's ja gut, seht ihr. Er ist ein ganz wunderschöner Mann geworden. Mit einer schönen Tätowierung im Gesicht. Oha, hallo Mond. Sorry. Blöderweise hat es keine Ego-Perspektive. Da würde ich euch den schönen In der Mond Gilde zeigen. Wartet eine wichtige Questkarte auf euch. Ja, merci, weiss es. Gildenmeister Heiland, sagt man nicht mehr. Oh, der hat zu viel von mir. Attacke! Au! Stirb! Ja, uns erwartet jetzt ein ziemlich krasser Kampf. Mit der ungeschlagenen, unbesiegbaren Donner. Oder, mal, Donner heisst er. Jetzt bin ich gekommen. Mal, er heisst ja Donner. Verwirrt mich nicht, Mann. Jetzt bin ich komplett verwirrt. Heisst er ja Donner? Wer etwas anderes behauptet, der hat Unrecht. Ich habe Recht und fertig, Schlusspunkt. Ich bin klug. Meine Schwester hielt euch für ihren Freund und ihr habt sie getötet. Ihr wisst doch, was Rache bedeutet, nicht wahr, Bauerntölpel? Und die Lady wird mir gehören. Ja, okay. Ich bin gerade am. Ich frage mich gerade. Oh. Oh, jetzt bin ich komplett verwirrt gewesen. Ah, so, gut. Kann man. Ich weiß nicht, wie man gegen den kämpft. Ah, Mo, wartet schon. Oder? Täusche mich. Was? Hä? Ich weiß nicht, wie man gegen den kämpft. Das ist komplett vergessen. Oh. Okay. Hat nicht genützt. Hat nicht genützt, sorry. Ich weiß nicht. Wie bekämpft man das hier? Das kann doch nicht sein. Jetzt. Hä? Bekomme ich sie nicht, bekommt sie auch kein anderer. Nein! Könnt ihr sie Oh, sehen? fuck. Sind sie noch am Leben? Ihr kämpft wie ein Dämon, aber ich werde nicht eher ruhen, bis Whisper gerächt ist. Jo! Ich weiß wirklich nicht mehr, wie man da gegen das verdammte Siech kämpft. Das ist komplett vergessen. Sie haben noch Zeit anhalten. Das ist wirklich sein. Glaubt ihr, ihr könntet ihr Okay. Herz erobern, indem ihr mich tötet? Die Lady liebt mich. Ich tu nicht. Oh, ich tu Fische, ich tu Fische. Ich tu schnell Fische. Oh, ich weiß grad nicht, was. Ich bin grad unsicher, was passiert, wenn die jetzt grad weggehen. Was der Fisch endlich will. Oh, komm jetzt. Verdammter Fisch. Fisch. Hey, der verdammte Fisch hat echt nicht wollen. Das war sogar ein Silberschlüssel gewesen. Oh Mann. Ich tu schnell das Knusperding da essen. Ich gehe jetzt zum Donner und bringe Sieht aus, um. als würde jetzt alles hier enden. Autsch. Also ich wollte sie sauber machen. Willst du nicht die Waffe bitte rausnehmen? Merci. So. Was für ein dunkler Tag, an dem Whispers Mörder mich besiegt. Wenn die Lady nur wüsste, was ihr seid, wie tief schwarz euer Herz ist. Na, lasst mich jetzt in Ruhe. Was? Ich hab gemeint, ich kann ihn umbringen. Ja, ich hab gemeint, ich kann ihn umbringen. Ach, Mann. Schade. Ich wollte ihn gerne umbringen. Anderen Tag vielleicht. Mann, wieso? Ich gemeint, ich kann ihn besiegen. Dieser Das komplett vergessen. Schlamassel gefällt mir nicht. Tja, war trotzdem gut. Hüpft rein. Sesam, öffne die, du kannst mich mal. Du kannst mich mal. Ja, ich habe immer gedacht, man kann irgendwie den Donner umbringen. Aber, ah, mir täuscht. Oder es ist im. Ich nicht verwechseln. Ich vermisse vielleicht mit einem anderen Zeitpunkt, wo ich noch umbringe. Also komm, stirb, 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 stirb. Muss den Part beenden. Merci vielmals. So, dann würde ich mal sagen, für heute ist es Schluss. Wir haben den Donner besiegt und haben unsere geliebte Lady Grey für uns gewonnen. Bis noch. In der Gilde wartet eine wichtige Questkarte auf euch. Falls es euch gefallen hat, bitte Daumen und einen Kommentar hinterlassen. Das wäre wunderschön für mich. So weiss ich, dass es euch wirklich gefallen hat. Und sonst bis zum nächsten Mal. Tüdelü!